I was lost without any direction. Had a line so many times, but I needed attention. No matter what I say, no matter my regrets, things still been said and done. So, Projekt heute, einen Feuerplatz bauen, an dem man grillen und einen entspannten Abend verbringen kann. Ich habe diesen Acker hier zur Verfügung. Vermutlich denke ich, ziemlich direkt da vorne ist eigentlich der perfekte Platz dafür. Ich habe keine Idee, wie das Projekt genau ablaufen wird. Ich werde einfach schauen, dass ich einen Feuerplatz gebaut bekomme. Werde Steine besorgen, so einen Steinkreis machen, irgendwelche Sitzmöglichkeiten. Und am besten noch irgendeine Apparatur, damit man grillen kann. Bin gespannt, wie es wird. Wir sehen uns dann, wenn ich eine Idee habe. Ich habe mich entschieden, es wird direkt hier hingebaut, weil da vorne ist direkt Holz. Da muss ich nicht so weit. Ungefähr hier wird so mal der Feuerplatz hinkommen. Vielleicht da noch so eine Bank, da noch so eine Bank. Ungefähr nach dem Motto. Und naja, ich brauche auf jeden Fall Steine, um dieses Feuer so ein bisschen einzugrenzen und unter Kontrolle zu halten. Das heißt, ich gehe jetzt erstmal Steine holen. Okay, wir sind beim Steinbruch. Ich würde sagen, wir suchen mal ein paar Steine. Okay, ein paar Steine habe ich jetzt. Mehr will ich auch nicht in meinen Kofferraum machen. Aber das reicht doch locker, um auf jeden Fall mal einen Steinkreis zu machen. Um das Feuer herum. Also ich würde sagen, weiter geht's. Ich kann nicht mehr. Und es sieht einfach nach richtig wenig aus. Auf dem Video sieht es aus, als ob ich einfach nur so 3 Steine getragen habe. Aber Digga, diese Steine. Ich glaube, das sieht wirklich noch sehr wenig aus, aber war eine Strecke. Ich hoffe übrigens, dass das genug Steine sind, weil ich habe sowas von keinen Bock, noch mehr Steine zu holen. Aber ich glaube, damit kann man auf jeden Fall mal einen Kreis bilden. Das ist ein Anfang. Das wird's tun. Jetzt weiter mit Holzhacken, weil das muss auf jeden Fall geschehen. Ja, wenn ich ein bisschen Holz gehackt habe, dann sehen wir uns wieder. Ja, moin, kurze Unterbrechung. An der Stelle fehlen leider eine ganze Menge Aufnahmen. Sehr ärgerlich. Naja, was soll man tun? Genau, ich habe es probiert, noch einen Baumstamm zu bewegen. Hat kein bisschen geklappt, weil es viel zu schwer und unhandlich war. Habe mir dann Hilfe geholt. Das seht ihr jetzt gleich. Und dann habe ich noch den Holzunterschlupf gebaut. Und danach bekommt ihr nochmal eine kleine Zusammenfassung, was alles passiert ist. Im nächsten Part wird es hoffentlich weniger fehlende Aufnahmen geben. Der Platz ist soweit fertig. Wir haben jetzt diesen wunderschönen Feuerkreis mit Steinen umringt. Ein schönes warmes Feuer angezündet. Wir haben Sitzmöglichkeit 1, einen großen Baumstamm. Sitzmöglichkeit 2, einen kleinen Baumstamm, der wird noch ersetzt.
Der Baumstamm, da gibt es neue Pläne für. Das wird keine Bank mehr. Das kommt dann in Teil 3 erst, aber es wird kommen. Wir haben 2 Steine für die Grillvorrichtung. Das zeige ich euch nachher, wenn wir den Grill auch aufgebaut haben. Und natürlich einen super wackeligen Stuhl und den Holzunterschlupf, der auch in Teil 3 neu gebaut wird, weil der halt leider nicht dicht ist. So, ein Grillrost haben wir hier oben auch, schon benutzt auch. Und 2 fette Eisenstangen für den Grill. Das ist die ganze Grillkonstruktion. Die 2 Betonstangen da drüben halten diese 2 Stangen. Und diese 2 Stangen halten diesen schönen Rost hier. Und da kann man wunderbar drauf grillen. Ja, praktisch sowas. Ist auch wieder leicht weggeräumt, was ganz angenehm ist, wenn man einfach nur Stockbrot machen will oder ähnliches. Ja, das war's mit Teil 1 vom Ackerumbau. Es wird auf jeden Fall noch 2 weitere Teile geben. Wenn ihr noch Ideen habt, was ich hier noch bauen kann, tun kann, verbessern kann, schreibt es gerne in die Kommentare, dann gibt es noch mehr Teile. Und jetzt gibt es einfach noch ein paar schöne Feueraufnahmen und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao. Give me your happy, give me your sad. I maybe stay